Warum in Kombination mit dem Beckham Law in Spanien ein Wohnsitz in Malta sinnvoll sein kann, das will ich dir in diesem Video erklären. Noch ein kurzer Hinweis in eigener Sache. Ich überlege momentan, einen Beckham Law Workshop diesen Sommer im Juli 2025 in Spanien zu organisieren. In Zusammenarbeit natürlich hier auch mit unseren spanischen Anwaltskollegen, die dann ebenfalls dort sein werden. Ich denke, so 1 bis 2 Tage vielleicht, da sollten wir das Thema erschöpfend hier behandeln können. Unsere Workshops hier sind normalerweise in kleiner Runde, 8 bis 15 Personen. Also da hat man dann jede Menge Zeit hier, um auch Fragen stellen zu können. Wenn du an einem solchen Workshop Interesse hast, dann lass es mich wissen. Ich packe hier einen Link in die Beschreibung des Videos hinein, wo du dich einfach mal vorab registrieren kannst. Wie gesagt, das ist komplett unverbindlich. Es dient mir letztlich nur zur Feststellung, ob hier Interesse besteht. Und wir würden dich dann auf dem Laufenden halten, wenn der Workshop tatsächlich angesetzt wird. Ich denke, du könntest im Juni 2025 damit rechnen, dass wir uns bei dir melden, wenn du dich jetzt hier einträgst in diesen Link. Und dann könntest du dann im Juni eben auch den Workshop buchen. Also, ich würde mich freuen, dich in Spanien zu sehen. Anfang Mitte Juli 2025. Lass uns wissen, ob du dabei sein möchtest. Nun aber zurück zum eigentlichen Video. Wir haben ja schon etliche Videos zum Thema Beckham Law in Spanien gemacht. Ich will das jetzt nicht nochmal alles wiederholen, aber grundsätzlich erlaubt dir das Beckham Law in Spanien, wenn du nach Spanien umziehst, aufgrund einer Anstellung, dort 5 bis 6 Jahre auf ausländische Einkünfte, zum Beispiel Veräußerungserlöse, zum Beispiel Dividenden, zum Beispiel Krypto, keine Steuern zu zahlen. Das können natürlich auch Gewinnausschüttungen deiner eigenen Firma sein im Ausland, die dann in Spanien steuerfrei sind. Das ist also eine tolle Sache. Wie gesagt, 5 bis 6 Jahre kannst du in Spanien leben. Bedingung ist, dass du in Spanien angestellt bist, natürlich auch bei deiner eigenen Firma. Wer also schon immer mal Lust hatte, steuergünstig in Spanien zu leben, für den könnte das Beckham Law tatsächlich attraktiv sein. Allerdings gibt es beim Beckham Law so einige Fallstricke und einer der Fallstricke ist zum Beispiel, dass aus deutscher Sicht das Doppelbesteuerungsabkommen Spanien-Deutschland ausgehebelt ist, wenn du Beckham Law benutzt. Das heißt, aus deutscher Sicht ziehst du im Grunde in einen Nicht-DBA-Staat um, also in einen Staat zum Beispiel wie Monaco oder die Vereinigten Arabischen Emirate. Und das kann bekanntlich verschiedene Nachteile haben, wenn du noch wirtschaftliche Beziehungen zu Deutschland pflegst bzw. Einkünfte aus Deutschland hast. Daher empfehlen wir immer mehr Mandanten im Kontext des Beckham Law zunächst einen Umzug nach Malta, das heißt einen Wohnsitz auf Malta zu etablieren und dann letztlich den Umzug nach Spanien zu machen, möglicherweise auch mehr oder weniger zeitgleich. Warum ist das so? Nun, Malta ist bekanntlich ein Abkommensstaat mit Deutschland. Das heißt, wenn du in Malta wohnst, dann genießt du den Abkommensschutz, den eben das Doppelbesteuerungsabkommen bietet. Und das ist immer dann relevant, wenn du noch Einkommen aus Deutschland hast, beziehungsweise vielleicht auch noch wirtschaftliche Interessen in Deutschland vorliegen. Da das DBA Spanien Deutschland nicht zutrifft, würdest du mit dem Wegzug nach Spanien sozusagen unter Beckham Law dann automatisch unter die erweitert beschränkte Steuerpflicht fallen. Das wäre in Malta nicht so ohne weiteres gegeben, denn hier bietet das DBA Schutz. Nur damit wir uns klar verstehen, natürlich sind die Steuern in Malta auch niedrig. Malta wäre ein Niedrigsteuerland. Das heißt, möglicherweise gibt es nach wie vor Erklärungspflichten in Deutschland. Aber da das DBA Malta Deutschland keine Rückfallklausel kennt, also keine sogenannte Öffnungsklausel, sind letztlich die Negativwirkungen der erweitert beschränkten Steuerpflicht bis auf die Erklärungspflichten hier so gut wie ausgehebelt. Wenn du also zum Beispiel in Malta wohnst und hier noch Dividenden aus Malta beziehst, dann kannst du hier von einem reduzierten Quellensteuersatz in Deutschland profitieren. Auch sind beispielsweise Veräußerungen deutscher Anteile, zum Beispiel wenn du jetzt Aktien deutscher Unternehmen hast, nicht in Deutschland steuerpflichtig, wenn du in Malta wohnst. Daneben gibt es noch sehr obskure, exotische Regelungen in Deutschland, wie zum Beispiel den sogenannten Verwertungstatbestand. Auch diesem bist du möglicherweise ausgesetzt, wenn du in Spanien vor Ort arbeitest, hier für einen deutschen Kunden. In Malta wäre das aufgrund des DBAs nicht gegeben.
Außerdem hast du in Malta dann ganz klar üblicherweise eine Betriebsstätte, denn du würdest ja dort eine Gesellschaft gründen. Diese Gesellschaft zahlt effektiv 5% Körperschaftssteuer, den Rest kannst du dann steuerfrei ausschütten lassen. Aber du hättest somit nie das Problem sogenannter betriebsstättenloser Einkünfte, sondern in Malta wäre die Betriebsstätte gegeben. Du hättest ja eine Wohnung dort, du hättest deinen Wohnsitz dort. Grundsätzlich sind Auslandseinkünfte in Malta steuerfrei. Du musst sie dort auch nicht in der Steuererklärung angeben. Auch dazu haben wir schon einige Videos gemacht. Eine maltesische Gesellschaft bezahlt 5% Körperschaftssteuer effektiv. Die als Gesellschafter können dann über eine ausländische Holding, zum Beispiel in Schottland, 95% der Unternehmensgewinne steuerfrei zufließen. Anders als in anderen Staaten ist die Ansässigkeit in Malta nicht so klar definiert. Wir haben ja zum Beispiel in Zypern hier eine ganz klare 60-Tage-Regelung. Das gibt es in Malta nicht. Das heißt, man müsste in Malta versuchen, dass hier letztlich über den Schwerpunkt der wirtschaftlichen Interessen tatsächlich auch ein Wohnsitz definiert ist, eine steuerliche Ansässigkeit definiert ist. Wie gesagt, eine Wohnung hättest du dort auch. Du bist dann angestellt bei deiner eigenen Firma, hättest somit ein Gehalt und somit kann man relativ klar sagen, dass sich der Schwerpunkt der wirtschaftlichen Interessen tatsächlich in Malta befindet. Und dann gibt es auch keine klaren Aufenthaltsregeln, wie viele Tage du jetzt genau in Malta sein musst. Das heißt, du kannst dich dann in Spanien aufhalten mit Beckham Law, wofür du ja mindestens 183 Tage in Spanien sein musst. Du kannst in Spanien für dein maltesisches Unternehmen arbeiten. Du kannst auch eine Tochtergesellschaft gründen lassen in Spanien für dein maltesisches Unternehmen. Also da gibt es dann verschiedene Modelle, wie man hier das Beckham Law nutzen kann. Aber wie gesagt, du musst eine Anstellung in Spanien haben. Das Gehalt, was du dort bekommst, versteuerst du dann in Spanien und zahlst auch Sozialabgaben drauf. Aber die ausländischen Einkünfte sind steuerfrei. Das heißt, was dir deine maltesische Gesellschaft ausschüttet, nachdem sie 5% Steuern gezahlt hat, das musst du dann in Spanien nicht versteuern. Wichtig hier ist aber allerdings zu verstehen, dass natürlich die maltesische Gesellschaft auf keinen Fall eine Betriebsstätte in Spanien haben darf. Das wäre fatal, denn damit wäre die ganze Gesellschaft ja in Spanien steuerpflichtig. Das heißt, du musst auf jeden Fall Substanz in Malta haben. Nun muss man natürlich sagen, dass du dort deinen Wohnsitz hast. Du bist ja auch angestellt bei deiner eigenen maltesischen Firma. Das heißt, es würde mit Sicherheit Sinn machen, dass du eine gewisse Zeit in Malta zubringst. Es würde auch Sinn machen, dass du einen Geschäftsführer in Malta hast. Dem musst du sicherlich auch ein Gehalt bezahlen, sagen wir mal 1200 Euro, 1500 Euro. Und dort ein kleines Büro zu haben, macht ebenfalls Sinn. Vielfach hängen sich ja Steuerbehörden an genau solchen Dingen auf wie eigene Geschäftsräume. Auch wenn das hier ein Shared Office ist, die Tatsache, dass du bzw. dein Unternehmen dieses nutzt und dort vielleicht der Geschäftsführer sitzt, das würde auf jeden Fall helfen. An diesem ganzen Setup merkst du natürlich schon, dass das Ganze etwas aufwendig ist. Das heißt, du musst da schon ein gewisses Rad drehen, sage ich jetzt mal, dass sich das lohnt. Wenn du jetzt einfach ein Freelancer bist und hier für dich alleine arbeitest, dann ist das Ganze vielleicht nicht wirklich profitabel. Aber wenn du hier ein richtiges Unternehmen hast, wo auch wirklich etwas passiert, dann kann das Ganze hier sehr steuergünstig für dich sein. Wir können dir natürlich gerne bei diesem ganzen Paket helfen, also sei es bei der Beckham Law Registrierung in Spanien, bei der Gründung und Betreuung deiner maltesischen Gesellschaft. Wir helfen dir dabei, auch einen Wohnsitz in Malta einzurichten. Wie gesagt, es muss sich um einen richtigen Wohnsitz handeln. Wir arbeiten im Immobilienmarkt dann zusammen, die dir dann gerne hier eine Mietswohnung in Malta vermitteln können. Das ist jetzt nicht so wahnsinnig teuer, aber natürlich, wie ich es schon gerade eben gesagt habe, ein gewisses Rad muss man drehen, damit sich das Ganze lohnt. Extrem wichtig ist, dass du dich hier gut beraten lässt. Wir arbeiten mit deutschsprachigen Anwälten in Spanien zusammen, die hier die Beckham Law Seite komplett abdecken können, die dich kompetent beraten können, die Erfahrung haben in dem Bereich. Und wie gesagt, das Gleiche trifft natürlich auch auf Malta zu. Also, wenn du schon immer mal den Wunsch hattest, hier in Spanien zu leben, vielleicht auf Mallorca und das Ganze 5 bis 6 Jahre fast komplett steuerfrei, dann würde ich dir dieses Setup empfehlen. Damit hast du letztlich das Beste aus allen Welten und bist auch gegenüber dem deutschen Staat optimal geschützt hier vor möglichen Angriffen. Denn der deutsche Staat ist ja nicht ohne und natürlich der spanische Staat ist auch nicht ohne. Das muss man ganz klar sagen. Es ist also sehr wichtig, dass man hier wirklich ein rechtssicheres Setup hat und hier nicht in eine Steuerfalle tappt.
Wenn auch du an diesem Konzept interessiert bist, also Beckham Law in Spanien, Wohnsitz in Malta, Firmengründung in Malta, würde ich mich freuen, mit dir ein Beratungsgespräch zu führen. Link dazu packe ich hier in die Beschreibung dieses Videos mit hinein. Wir tun seit fast 20 Jahren nichts anderes als Mandanten genau bei solchen Lösungen zu beraten. Auswanderung, Steueroptimierung im Ausland, Vermögensaufbau, Vermögensschutz im Ausland. Ich würde mich freuen, auch dich alsbald zu unserer Mandantschaft zählen zu können. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.